Und hey, zum 8. Part. Zu Beginn des 8. Parts erstmal satisfying Kettenreaktion von den Donnerblumen. Ich frage mich zwar, warum die Donnerblumen heißen, weil hat ja nichts mit Donner zum Tor, die schäbern einfach nur und explodieren. Oh, echt jetzt? Oh, es klingt so langsam. Okay. Ich finde es eine schöne Idee, dass man da so mitten rein die Donnerblume platzieren muss, damit es eine Kettenreaktion gibt. Da war doch gerade was da. Ey, Alter, mir nervt es so. Ich druck nach oben. Was macht er? Holt die Steuer raus. Also da ist ein normales Skulptur und das goldene ist ja da auch. Das sieht man ganz deutlich. Ich schätze mal, dass man da hochkraxeln kann, ja. Und das da im Hintergrund, da ist doch auch eine, oder nicht? Ja, da ist eine. Das ist ja schön und gut, aber ich komme nicht hin. Das wäre wahrscheinlich dann wieder was mit dem Item zum da haben, das wir dann brauchen. So, kommen wir jetzt da noch hoch oder nicht? Ne, okay. Das war einfach nur für die Skulpturas. Alles klar. Da wissen wir Bescheid, ne? Oh na, fuck! Da kommen ja noch mehrere von diesen Drecks, Statuen. Ich hab schon wieder vergessen, wie die heißen. Aber zumindest können wir... Echt jetzt? Echt jetzt? Wie haben die das schon wieder geschafft? Die macht doch Dinge, die hat noch keiner gesehen im Leben. Ja, toll. Wait, den können wir verschirmen? Das ist ja nice, aber... Was ist mit den anderen drei? Was sind die Bäs? Wenn wir die kaputt machen? Na. Diesmal offensichtlich nicht, weil sonst... kann man doch nicht einfach gehen. Und da ist ja kein Raum angrenzend. Andererseits... kriegt man vielleicht da was dafür. Okay, man kriegt nichts. Super. Tipptopp. Mal wieder umsonst gemacht. Aber es hätte es eh keiner. Und ich möchte nicht sagen, dass ich nicht alles ausprobiert habe. Hallo? Gut. Ja, und da flattern doch die Herzen wieder rein. Tipptopp. Jetzt auf diese Hängebrücke da so entlang gehe. Oh. Weißt du, es ist so lustig, wenn du dann die Schleuder raushinmachst und auf einmal sagt er, nee, du hast nach oben gedrückt. Was ist das, Junge? So, was ist das jetzt? Was müssen wir da machen? Oh. Okay, wir können auf jeden Fall aufgeschlitzt werden. Das ist natürlich jetzt wieder geil mit Kameraansichten und so. What the fuck, hat's mich gerissen. In diesen schmalen Gängen weiß man nie, was sich hinter der nächsten Ecke befindet. Drücke Z, um immer in die richtige Richtung zu schauen. Ja. Habe ich vorher schon gemacht. Nur ist das manchmal nicht so leicht.
Es sind auf jeden Fall 2 Kisten abgebildet. Das habe ich ehrlich gesagt gar nicht mal gewusst, dass Kisten auch abgebildet werden. Okay, ich möchte echt darauf. Nein, nicht darauf. Darüber. Rüber rauf möchte ich praktisch. Genau so. Okay, erste Kiste. Was ist da drin? 20 Rubine, die mir absolut nichts bringen. Chillig. Versteht's mir nicht falsch. Rubine sind geil. Rubine sind wertvoll. Rubine braucht man. Aber ich hab halt schon 200. Weil ich meine, ob das bei Boris dauert länger. Ah, shit. Ich habe einfach nur den Splitter in meiner Hand. Davor habe ich jetzt noch gar nichts gesagt, aber ich habe einen Splitter in der Hand. Chillig. Den wollte ich eigentlich schon beim Mittagessen raus, so, aber irgendwie habe ich es nicht gemacht. Okay, so in der Art war es geplant, aber ich wollte jetzt nicht, ich wollte es eigentlich schmeißen. Ja? Ich wollte schon abwarten, bis die explodiert, aber ich wollte es davor eigentlich schon wegschmeißen, so. Ist es jetzt schlau, wenn ich da entlang gehe? Ich glaube nämlich nicht, weil da war ja nur eine Kisten. Schauen wir uns erst mal zu der Kisten. Oder vielleicht kommen wir noch nicht mehr da hin. Könnte ja sein. Da muss auf jeden Fall was freiballert werden. Und da oben ist die Kisten. Also da. Wow. Okay, man kommt halt noch nicht hin. Oder warte, kann man da kraxeln? Nee. Das hat ein bisschen ausgeschaut wie so Ranken, aber ist es anscheinend nicht. Alter, ich fühle mich so lost in dem Spiel. Aber es bockt sich halt mega, also ich hab richtig Bock. Nur irgendwie haut's Hälften bei mir nicht so wie geplant hier. Okay, und ich schätze mir, da müssen wir auf das Auge wieder ballern. Das haben wir ja schon mal gehabt. Im Dekobaum. Das war halt einmal... Ja. Es wird halt immer präziser, weißt du? Ich musste mich klarkommen das ganze Spiel über. Gut. Hallo, liebe Dodongos. Lol, den habe ich echt nicht immer sein. Aber wo gehen wir jetzt hin? Nur mehr Exalfos? Ja, tatsächlich. Aber diesmal ein bisschen weniger Platz. Oh, jetzt macht er auch nicht Schlitzer. Das war jetzt natürlich dumm. Wir lassen wir rauf. Hallo, ich bin ausgewichen. Ich verstehe sie, warum macht er denn die Sprünge an Zeiten nieder? Verpiss dich doch! Ach komm jetzt, leck mich doch am Arsch. Da unten. Ah, okay. Wir waren vorher praktisch da unten. Haben gegen die Exalfos schon gekämpft. Aber wisst ihr, mir fuckt das gerade mega ab. Dann macht er den Sprung, die macht er das nieder. Können wir das so machen? Na, der macht Schaden. Nimm jetzt das Kackschwert raus, Alter. Krass aus. Ja, jetzt... Was so? Jetzt macht er die Sprünge, aber genau da, wo es dumm ist. Pisser. Ey, mir fuckt das so ab. Es ist so unsauber alles, das ist unfassbar. Ja, geil. Jetzt haben wir den super tollen Sound die ganze Zeit. Ich liebe es. So, Plan für heute. Fucking Dodongos Höhle abschließen. Gut, dass ich das noch weiß.
es macht Bock. Aber so ist halt scheiße mit dieser Steuerung. Also, gut. Jetzt haben wir wenigstens da herum. Hinten könnte man wahrscheinlich Herzen abholen. Was ist das jetzt? Es ist das, was ich mir denke. Das ist eine große Truhe. Da sind immer wertvolle Sachen drin. Bitte sei es. Bombentasche, Alter. Geil. Diese Bombentasche ist aus Dodongo-Leder hergestellt. Daran findest du 20 Bomben. Du kannst die Bombe platzieren. Perfekt. Ja, so, saugeil. Und das machen wir direkt. Zack. Auf das haben wir schon gewartet. Und zwar schon eine Zeit. Gut. Weil jetzt sind wir nicht angewiesen auf die Donnerblumen. Natürlich, wenn Donnerblumen da sind, dann nehmen wir die auch. Aber wir sind jetzt nicht immer angewiesen so. Okay, da kommen wir wieder raus und da drüben müsste es weitergehen. Warte mal. Die Bomben brauchen nicht so lang zum Explodieren. Das war natürlich wieder ein Glanzwurf. Ach, scheiß drauf. Komm. Wo geht's so weiter? Zum A-Kaffer? So, was passiert da jetzt? Okay. So eine Gesteinssäule von unten fahrt jetzt ganz nach oben. Vielleicht Checkpoint-mäßig, keine Ahnung. Der riesige Schädel. Leuchten seine Augen rot, öffnet sich ein neuer Weg. Der riesige Schädel. Okay, also der da drüben. Also es ist wirklich so eine Art Checkpoint. Gut. Also seine Augen rot leuchten und so ein Scheiß. Dann müssen wir einfach Bombe reballern. Numero uno. Numero due. Und der kreislige Hund macht die Goschen auf. So, wo geht's jetzt weiter? Okay. Auf der Map sieht man den Boss. Und in der Mitte muss Schalter betätigt werden, wo wir halt dann irgendwas noch draufstellen müssen. Damit das Ganze hebt. Ganz gewandt. Das ist ganz gewandt. Das können wir ruhig öfters machen. Hey. Okay.
Okay. Dann machen wir uns mal den Weg frei. Dann können wir da... Nicht die gleiche Scheiße schon wieder. Es geht jetzt aber immerhin einfacher. Wenn wir jetzt einfach zünden können, wann wir wohin. Okay, aber das ist ja wichtig, weil ich habe schon gesehen, dass es gut ist. Das langt? Nein, das langt nicht. Ja, war aber bisher das erfolgreichste mit diesen komischen Statuen. Warum bleibt denn das nicht gespeichert? Ey, was ist denn das für ein Kack? Ja, toll. Also, irgendwie... Das ist suboptimal gelöst. Wait, da war eine Fee? Da ist eine fucking Fee. Ich hab doch meine noch, oder? Ja. Okay, das war's dann wahrscheinlich. Jetzt geht's gleich an den Bossfight. An den fetten Dodongo. Was wird das jetzt? Ach, das ist der... Ah, das ist der Klotz, den man mitten auf den Schalter drauf tun müssen. So schaut's nämlich aus. Und das war sowas von klar. Ich check's nicht, warum werden die nie anvisiert, Mann? Visier doch den... Visieren doch, oh! Der Navi! Dude, ey, das war gerade Horror. Das war einfach nur Horror. Let's go zu Dodongo. Da ist er. Was ist da drin? Wir werden safe Bomben hernehmen müssen. Das bestätigt das alles nochmal. Weil das eben das neue Gadget ist, das wir da in den Dungeon gekriegt haben. Ich gehe mal davon aus, dass wir einfach mal da an die herputzen. Genau. Und dann geht's auch schon los. Und da ist er. Infernosaurus King Dodongo. Also wenn ich nicht Dodongo heißen hat, dann war er schon echt gefährlich, aber es hört sich halt sehr, sehr lustig an. Oh! What the fuck? Okay, hier sieht man, dass es so ums Eck geht, der Flammenwurf. Aber cool, kurzer Gedanke mal, der mir gerade so gekommen ist. Ja, Alter, diese fettes Viech in unserer Höhle schickt zuerst mal das Kind vor.
Ist auch so, oder? Okay, beim Ei. Ah! Haha! Das war ja nur der Konter. Fuck. Fuck, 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 fuck. Ja, genau. Oh, jetzt beim Lava rein. Jawoll. Ah, okay, und wenn es ist, können wir die Donnerblumen nehmen. Und das wird schwierig dann, Mann. Aber das Kokiri können vorschicken, let's go. Er kann nur einen Hit kassieren, den wir sowas machen. Ey, es ist dumm. Hä? Ey, das ist doch anders dumm. Ja, dann mach ich auf jeden Fall mal den Schlitzer her. Na, komm. Mach Flammenwurf. Und... Wirklich, tatsächlich. Er kann nur einen Hit kassieren. Und ich finde es so lustig, dass man da Seiten einfach stehen kann. Lol. Man, mir ist ja eigentlich wurscht so. Ich gehe halt immer einen Schritt zum Miet und werde schon genügend Damage machen, aber das ist halt dann doch... Na, beim ersten Boss war es halt anders. Aber ist mir eigentlich egal. Oder ich mache was falsch, aber das glaube ich nicht, weil die Mann ist ja rot und dann... Genau. Dann langt's also auch. Boss Nummer 2 abgeschlossen und einen Herzcontainer dazu gekriegt. Nice. Ich bin es, Barunia. Du hast deine Prüfung bestanden. Dank deiner Hilfe können wir nun wieder die schmackhaften Steine aus der Höhle verspeisen. Welch aufregendes Abenteuer. Es liefert Stoff für eine Legende. The Legend of Link. Noch immer kann ich nicht glauben, dass die Dodonkos, die wir für ausgestorben hielten, in so großer Anzahl zurückkehrten. Und der Fels, der den Eingang der Höhle versperrte? Für all dies war Ganondorf, der Gerudo-König, verantwortlich. Er sprach: Gebt mir den heiligen Stein und ich werde eure Höhle wieder öffnen. Du hast dein Leben für uns riskiert. Ich mag dich, Kleiner. Was hältst du davon, wenn du und ich Blutsbrüder werden? Keine Angst, keine große Feier. Nimm dies als Zeichen meiner Freundschaft an dich. Der Goronenopal. Von den Goronen wurde dir dieser heilige Stein des Feuers übergeben.
eine große Ehre, Blutsbruderschaft mit einem Garun zu schließen. Du besitzt nun 2 heilige Steine, suche nach dem dritten. Okay, ich hab gemeint, das sagt der Runja. Bruder, du solltest stets daran denken, deine Kräfte zu erhöhen. Die Fee auf dem Gipfel des Todesbergs hilft dir dabei. Freunde, lasst uns unseren Bruder verabschieden. Oh Gott. Meine Hochachtung. Lass mich dich in die Arme schließen, Bruder. Oh shit. What the fuck? Nice Sequenz. Da hätte ich mich aber auch verpisst. Lel. Okay, eins mache ich noch. Dafür müsste jetzt aber erstmal Nacht werden. Dankeschön. Ah nein, es muss gar nicht Nacht werden. Oh, aber... Ich komme doch nicht hin. Ach, scheiße. Oh, das ist gemein. Ja, okay, aber trotzdem möchte ich noch was machen. Oh, da sind so viele Rubine, aber das ist doch voll sassy. Ich bin die ganze Zeit voll domit. Ich habe cool gehört. Warte mal, was? Verpiss die. Ist da cool drin? Tatsächlich. Okay, du kannst dich healen und Akurmelcher. Ja, wow. Ja, wir haben ja Fee und beim anderen ist der Käfer, also lassen wir das. Juli. Okay. Nice to know. Jetzt ist ja wieder Nacht. Dort darf sie raufgehen, aber ich muss jetzt erst da unten noch was machen. Wir müssen dann noch richtig weit rauf. Alter, ich sehe das gerade zum ersten Mal da unten. Kakariko. Wie geil. Das gibt richtig gutes Feeling gerade. Alter. Da ist nur eine Kiste, aber wahrscheinlich sind da Rubine drin, oder? 50. Alter. Ist ja anders geil. Nur wie gesagt, ich bin die ganze Zeit voll. Ja, scheiß drauf. Mein Gott. Gut. Und dann schauen wir mal, dass wir das nächste Mal wollen.